Alter du reudiges Vieh Alter du bist ein reudiges Vieh scheiß weißt du das ein also in der hinsicht bin ich echt warum wird der böse sind zwei gutherzige menschen da also boah alter hab ich wieder schrocken rechts wo wir da haben wir die 30 ja raus gehört das haben wir geil gemacht oder ich bin ein bisschen geile gerne heute eigentlich nur nun okay hier waren ja ja das gerade eine oder macht er sie warte auf mich ist auch genau runter geschlittert echt hier durch steamset ich muss verdammt nochmal nach hause ich habe gerade losgetan was ich gerade gelesen habe ich habe passiert da kommt der Arnold Schwarzenegger was ich muss mich machen wahrscheinlich in den Test drücken AAAAAAH Nein Nein Laa Lalalalalalalalala Scheiße, ich habe keine Kräfte mehr Komm, Baby Meine Nase juckt Ich habe keine Kräfte mehr Ich habe keine Kräfte mehr Ich konnte die das machen Ich habe den Nagle Ich habe den Nagle Ich habe den Rose gepackert Ich habe den Rose gepackert Sorry, sorry Sorry, sorry Rose, Rose Sorry, ich war gerade für Praying aufgekommen Ich dachte, du wärst ein Feind Ich habe den Rose gepackert Scheiße Sohn Sohn Wenn du jetzt fragst, wie ich Freitagabend Party mache Genau so Mit dem Song Ja, lasst mich gewinnen, Mann Nein! Warum ich aufgeben? Häh? Es gibt niemand auf! Du halt ganz langsam mal drücken. Nein! Ich geb auch nicht auf. Gib einfach auf den... Nein! Ja! Ja! Ah! Hast du aufgegeben, Jules? Ich weiß nicht. Ich muss mir kurz mein Fenster hinzu. Auf Wasser. Ei, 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 ei. Ah! Das wär ja easy cheesy. Das ist easy cheesy. Oh Gott! Der hat mich entfischt. Hahahaha! Ich hab ihn in die. Du brauchst noch. Es ist so lustig, wenn du hast einen Strums gehaftet. Wie hast du jetzt gehaftet? Ja, aber voll oben. oh Hör sich immer so lustig an. Lustig? Hör sich immer so lustig an. Das spät dir nicht, dann lüft dich lustig an. Warum nicht wir beide da durchspringen, weißt du? Wieso du liebst? Wollen wir mal nicht fahren? Warte, ich bin da oben. Ich bin da oben. Wollt ihr rum? Välter, wenn er so lustig ist. Wir sehen uns, wenn es so lustig geht. Vielen Dank.